Ja, herzlich willkommen bei einem League of Legends Commentary, da auf dem Kanal Swiss Let's Play Together. Mit mir, dem Silverlight, und ich spiele da der Feral Warwick, also Wilder Warwick im Jungle, mit dem Skin. Und ja, mit mir dabei ist auch noch der Simu 12 mit dem Garen auf der Toplane, also Solo Top. Und der Gru mit der Mercenary Katharina in Mitte. Ja, und das Bot-Team besteht, also die auf der dritten Lane, ist Caitlyn und Janda, also Carry und Support, wie es normal gehörig ist. Und wir haben da ein recht besonderes Gegnerteam. Läuft, ja. Ja, erwischt, sag ich jetzt mal so. Ich finde das Team so lustig. Ein Team haben sie ja auch noch. Sicher. Du hast gerade einen 600 Ping gehabt. Wer, ich? Ja, nein, der BSC. Ja, ich weiss das. Ignoriert. Ufe. Und zwar haben sie zwei Carries, der Teemo und Fortune, und zwei Midchamps, Katharina und Veigar und ein Nocturne. Das wird sehr interessant, sag ich Wo mal. auch als AD Carry gespielt wird. Ja, stimmt. Also eigentlich kein richtiger Tank, sag ich mal so. Ja, kein richtiger Tank, kein actually, Jungler. Dort hat wirklich jeder, zum Beispiel die Lux hat AD gespielt und Katharina, nein, Caitlyn hat AP gespielt. Okay. Was? Schlau. Das kann nicht sein. Doch, Oh. doch. Wieso? Keine Ahnung wieso, aber sie haben sich auch gedacht, dass sie uns holen wollen. Und sie haben es sogar noch geschafft. Nein. Gutes Team. Irgendwie hat es geklappt. Dir klebt irgendwie das. Ja, ich habe einmal verloren mit einem 20:5. Was Ja, das? ich weiss. Das hat mich so 27:7 verloren. Weißt du, das ist einfach nichts wert gewesen. Feeded Fitz bin ich gewesen. Oder Ja, Fizz. Feed. Ich habe 27:8 gehabt mit dem Kha'Zix. Dann haben wir es verloren. Ja, das scheisst. Weisst du noch? Ein Game Teamfight und dann das ist. Das ist echt so deprimierend. Vor allem, weil nicht das Team ohne dich kann es nichts machen. Ja. Nein, bei mir war es so gewesen, dass dann alle haben nur noch wollen Kills stehlen und dann irgendwie haben wir dann kassiert. Ich weiß nicht mal mehr, wieso. Jeder da Kills die und hat gewartet, bis der Gegner Lowlife ist. Ja. Und dann, Nein, irgendwie sind alle einfach umeinander gesäckelt auf irgendeine Lane gegangen, wo einer ein bisschen Lowlife ist. Und dort dann haben sie wollen Kills holen. So das. Das ist so ein. Weißt du noch? BS-Zähler. Mhm. Dann bist du bei mir gewesen, das war dann gewesen. Ja. Das ist so ein Das ist mühsamer blöd. Scheiß. Da bin ich, glaub ich, was bin ich da gewesen? Supporter oder so? Irgendwas Scheiss. Ja, Supporter ist einfach sicher mal nicht meine Lieblingsposition. Nein, dann bist du nicht Supporter gewesen. Ja, oder einfach nicht so ein gefeedet. Ich glaube, Jungler oder so. Ah doch, ich bin doch der Tank Warwick gewesen. Ja, der Tank. Ich glaub das. Ja. Aber er hat einfach nicht so viel Schaden gemacht. Wir. Ja genau. Ey, wann geht das Spiel eigentlich los? Sobald der Teemo. Der BSC noch nicht eine 500. Ah ja. Guter Ding. Sobald der Team konstant 130er Ping. Sobald der Teemo. Scheiße. Sobald der Teemo 99 und 100 erreicht. Hey, ich hoffe, ich habe den Veigar in der Mitte. Du hast zwei. Ich schwöre. Top könnte auch sein, Nocturne und Veigar. Das könnte ich mir noch gut vorstellen. Sehr gute Top Champs. Aber der Veigar könnte stunnen, das wäre noch ein bisschen nervig. Im Ganken. Aber, Ja, wer sagt, dass er es kann? Ja stimmt. Aber ich habe den Warwick mit meiner Ulti. Das ist nervig. Da. Random Stun from nowhere. Heisst dem seine Ulti so? Merkt ihr den Satz? Und dann irgendwann, wenn er plötzlich irgendwann stunt aus Glück, dann sage ich, wenn du sagst, ja, ich soll stunten. Random Stun from nowhere. Wieso? Aber, Wieso? Random Stun von. Ja, aber Vom ich weiß schon, was Nirgendwo. es heisst. Aber macht das denn der, oder was? Ja. Ja, das ist eben sein Käfig da. Also es startet. Genau. Tadam. Also ich fange an mit Boots, also Schuhe und Ja, du musst eigentlich nicht so sagen. Ja, man sieht bei dir es gar nicht. Es ist nur der B, das, was der B Ich zeige dir schon manchmal auf deine Lanes. Also ich habe einfach das normale Jungle-Item gekauft. Also das neue, ja. Seit Season 3. Hunters Wir können ja sagen. Match. Aha, Was? Was schreibt die da? sie kann mit einer Fähigkeit kann sie schneller machen. Ja. Nice. Schreibe ich. Ich bin so ein. Ah, sieht man den Hey, Skin? Number one. Ja, der Nein, das Warwick. heisst nice. N1. Ich sehe da schon noch was. Das ist der so Number kann. one. Ja. Ich meine auch Number One. Ey, BSCler würde die Kuh nicht am Anfang einsetzen, wenn du in den Kampf gehst. Sonst gibt es dir ja gar kein Leben zurück. Ich würde Ja, zuerst drei Schläge. ich habe meistens nicht volles Leben, wenn ich mal ganke, eigentlich. Ah, die Katharina ist Mitte. Ah, irgendwie kalt. Verdammt. Welche? Was? Ist sie schon vorgekommen? Ja, da ist sie. Sie greift Ja, an. da Sie ist kommt. sie. Nein, wieso hat er. Wie viel Fähigkeitsstärke? Ja, greif's an! Wie viel Fähigkeitsstärke hat sie gehabt? Ah, das habe ich nicht geschaut. Der Nocturne. Ich meine, kann man das nicht merken. Sie invaden, oder was? Ja, Ja, voll. Muss ich jetzt runterkommen, oder was? Nein. Das lohnt Was sich. wollen wir jetzt machen? Warten, mal schauen, ob sie wirklich. Ist der Nocturne gerade auf Botlane gegangen? Was? Wenn sie invaden. Was? Ich habe das noch nie erlebt, dass jemand invadet. Ich schon. Das ist verdammt Ist das nervig. mühsam? Das ist verdammt stressig vor allem. Ah cool, Howard. Ich schaue echt bei euch jetzt zu. Ja, weißt du, ja, könnt ihr mal. Ist bei euch gut, wo ich muss go farmen. Ja. Oder. Nein. Ja. Ja, jetzt Ja, ist der ja gut, Veigar auf Top. Was zur Hölle? Ja, okay, sie haben nicht invaden. Der Fatz ist gleich noch normal. Der Veigar. Und der andere ist auch ohne. Komisch. Ah, nicht der Nocturne ist ja nicht. Timo, Achtung, der ist eh unsichtbar. Was, der Timo? Haben sie auch noch einen Timo? Ja. Ja. Hab ich gar nicht mitbekommen. Der ist in dem Fall bei dir. Mann. Oh, ey, ich muss gegen zwei AP spielen. Was soll Du das? kommst AP, Resistenz. Ja, ist gleich mühsam. Hasse AP-Gegner. Stun from nowhere. Nicht so sagen. Random Stun. Ah, scheiße. Demacia. Okay, ich habe gerade 600 Ping. Weiter geht's zu den Golems da hinten. Schauen wir schnell beim Juan, beim Grubi. Dann geht's gut. Und der Timo Mir geht's auch gut. noch nicht Ist entdeckt. der AFK? Ne, der ist unsichtbar. Timo ist- Der wartet eh, bis du wenig Leben hast. So eine. Ey, wie ist der blöd? Der farmt ja dann gar Ja, nicht. Aber nein, er hat den Doch. First Blood. Ja. Bleib einfach noch. Okay, ich denk nicht drauf hin. Ich hab dir das Team ja schon gesehen. Ja, jetzt ist er gleich. Ah nein, jetzt Ja, ist jetzt er gekommen. ist er da. Level Pass 1. auf, er kommt dort unten vor und schießt ja. Ja, Auf Level 4 komme ich dann. Mal go gank. Wieso ausgerechnet? Kannst du echt voll auf den Timo gehen? Schau mal, Level 1 Ja. und Low Life. Wird er jetzt der gleich sein? Einfach gerade der, der näher dran ist. Also jetzt komme ich. Sonst mal toppen. Sollte, ja fast sogar, ja sogar volles Leben. Warte noch. Einfach gleich direkt Ich komme auf einfach den Timo rein. gehen. Ja, also, jetzt kannst du kommen. Also, ich greife nach. Ja, ist gewiss. Ja, Flash. Der Veigar. Ja, Flash. Aber sie haben ihre Das Flash. ist einmal beide gebraucht. So, Was? Er kommt! Greif nach! ja, ich warte da. Vielleicht ist er dumm, weißt du. Das kann Du sein. dich ein bisschen Was, zurückziehen. wieso ist jetzt da grad- Ein bisschen zurückziehen oder nicht Ja, zurückziehen? zurückziehen. Warte noch, bis mein Ping runtergeht. Oh Gott! Schnell kann ich nämlich recht schlecht. Jetzt ist er aber schon Level 2. Ja, jetzt können wir angreifen. Jetzt. Ich treffe ihn Ja. nicht, er ist zu schnell. Stunt, sehr nett. Ich bin einfach in der Mitte stehen. Wenn das Rändchen ist, dann bist du gestunt. Wieso haben sie beide so wenig Leben? Sie haben kein Leben verloren. Nein. Nein, Grugu. Nein, schau ihr Leben, schau ihr Leben. Das sind 10 Leben. Vielleicht ist sie dumm. Nein, sie ist nicht dumm. Nein, es war knapp gewesen. Aber der spammt gar nicht. Aber das sie ist blöde immer noch Zeug. da. Vielleicht. Nein. Ah, der Timo ist extra im Zeug gewartet, für dass er kann 5 Tränkchen kaufen kann. Boah, hey, es gibt keinen mühsameren Gegner als die zwei, ich schwöre. Zuerst werde ich mal vom Teemo angefragt, und dann werde ich gestunt und dann werde ich noch mal angefragt. Muss ich beim Tower stehen. Ich komme gleich. Ah, du Ja, also hätte ich das Gefühl gehabt. Hast du gesehen, es ist nicht zurückgegangen, ich hatte das Gefühl gehabt, sie kommen nicht hin. Auch wenn es knapp ist. Es war nur wegen ihrer Route gewesen. Ja, weißt du, willst du mich verarschen? Drecks Teemo, Mann. Ich hasse Ja. den Champ. Drecks Tower. Ja, wie es wieder leer. Was hast du Ulti? Nein, also nicht. Ich kann noch sonst noch weiter jumpen. Komm, ich bin Ulti. Ich tu Wir einfach müssen nicht ein bisschen nur weiter zurückziehen. jungeln. Nein. Ich frage mich, du lieber weiter jungeln. Ich halte schon durch. Die überrennen mich jetzt da nicht mit ihren zwei AP-Fähigkeiten. Das ist eigentlich immer ein bisschen, ja. Der Teemo Ich hittet bleib die einfach halt immer immer beim an. Tower. Der Veigar macht so Skillshots, die auch eh nicht. So, jetzt noch 12, dann bin ich Level 6. Perfekt. Dann geht's dann erst richtig. Weil schau, ich habe schon wieder volles Leben. Von dem Frag, was ich vorher gemacht habe, ist nicht mehr übrig. Kommst du zum Farmen? Nicht so... Beim Tower schon, aber nicht so fest. Nee. Es sind halt zwei. Die greifen mich halt echt gerade an. Du brauchst einen Kill halt, oder? Ja, das ist schon Ja. machen. Jetzt könntest du doch eigentlich Ja, kommen, gerade auf oder der nicht? anderen Seite. Okay, was machen? Aha, ja. Aber weißt du, jetzt hätten sie drum ihre Ultis nicht. Ja, sie sind ja erst Level 4. Der Und Zeug ist schon Level ja, 5. Teemo Ulti und dem Veigar sind ich glaube so nicht so wahnsinnig. Teemo ist ja Pilze setzen. Ja, das ist aber Teamfight verdammt kann mühsam. sie nicht, ist es schlecht. Ja. Also, Schau jetzt, der Veigar hat sie. ja, der macht echt ein bisschen Schaden. Nicht viel. Du kannst bitte ganken, Ja. bitte. Warte, ich tue so, als ob ich würde vorbeilaufen. Nein, komm einfach. Nee, komm doch bei mir, ich muss gegen zwei. Schau mal, ob ich kann... Nein, sie ist nicht da, oder? Nein. Ja, komm ich mal top. Also, auf wen willst du gehen? Auf ein Team oder Veigar? Für Teemo. Schau mal sein Leben an. Ich glaube, sie haben es gemerkt. Ah, warte. Wir haben gar keine Sicht. Ja, aber sie haben es gemerkt. Komm vor. Ja, Was, wieso flüchtet ja, ihr weil sie auch einen Ward geholt haben. Ja, Wir sehr könnten so fair. schon, wir würden so locker stehen. Komm. Oh, deine Ulti auf den Teemo. Aber jetzt setzt es schon nichts ein. Ja, es ist näher am Tower. Jetzt? Irgendwann ist. Also, nächstes Mal machen wir es. Dann musst du aber dann sofort gehen. Ja. Aber wieso hat der schon wieder Flash? Was zur Hölle? Ja, jetzt Ja, jetzt hat's grad gelegt. Jetzt wäre ich wieder sicher fast. Ja, geh mal zurück, ist gut. Ja, aber wieso hat er schon wieder einen Flash gehabt? Mann, nur ein Scheiß. Bis jetzt sind die Gangs eigentlich für nichts gewesen. Nicht ein Kill, vielleicht ein bisschen angefragt. Nein, ist nicht. Scheiße. Das kann in jedem Spiel so gut gehen. Veigar macht viel Schaden mit seinen Auto-Hits. Das Ganze. Hure. Und meine Ulti ist auch recht schnell. Noch 20 Sekunden, dann habe ich sie schon wieder. Also von dem her. Also ich bin zurückgegangen. Kannst du Ja, vielleicht mach noch ganken? den Red. Ich finde im Veigar sein Spell da mit. Wo er so. Den finde ich eigentlich nur gut, wenn man gestunt ist. Kann man einfach gerade weglaufen. So, da mal mit. Die drängen mich hure zurück. Sie können kaum farmen. Und vor allem haben sie fast keine. Wie sagt man? Oh, hey, nervt mich! Hat sie dort was? Grubu. Weiss nicht. Ich glaube, Ja, sie haben hier schon. gewartet. Im Fall. Dann komme ich. Kann ich schon andere Gang mit da dazu. Und jetzt. Ah nein, der Team hat ja seine Pilz. Weißt du, ich komme. Ja. Komm mal Aber runter, er ist noch nicht da gewesen, er ist bis jetzt nur auf der Lane gewesen. Ja. Er ist noch nie in ein Gebüsch oder so gegangen. Jetzt sind sie ins Gebüsch gegangen. Ich komme. Ah nein, nicht. Ja. Siehst du sie? Sie laufen jetzt. Gehen wir. Also Mach jetzt, irgendwie Timo. im Hinterhalt. Boah, sie merken es ja immer, so der Shit. Jetzt kommen Ja, auch sie rüber. daheim. Also, Macht un. rein. Ich sehe sie echt nicht mehr. Schön. Ui. Nein, ich sehe sie wieder. Ja, ich bin auch ins Bild vom Team am liebsten. Das sind wir wieder. Da haben wir Killing. Also erste erfolgreiche Gang gerade gesehen. Ja. Was hat der das Gefühl? Mit dem Flash. Ah, der fragt mich an. Jetzt sollte eigentlich mal der Ward weg sein. Ja. Was fragt der so mich an? Hure Wichser. Wo ist Ah, sie ist Germania. auch zurück. In dem seine Auto hat man, der macht ja die Minions Soll mehr ich noch mal Schaden, im kommen? Ernst. Nein, er hat den Naja, wenig Leben. Der Ward hat Ah, er auch, ja, glaub ich. Siehst du mir, gell? Dann greif nicht an. Der Team, schau, wo er her... Achtung, er kommt von hinten. Ja, Redest du mit mir? Ah, fu. Ja, mit dem, komisch ist. Warte. dem Flash. Er hat den Tower-Hit kassiert, der ihm fast die Hälfte Leben hat abgenommen. Also Timo-mässig. So, Hier ist der sein 5 blöd Bild. Sekunden. Wieso sieht Also, man komm, eigentlich komm, den komm. Bild jetzt plötzlich? Easy. Ja, meine Ulti einfach nicht. Nein, jetzt Also kannst du auch nicht. für Team einfach. Das hier ist so. Ja. Ja, schön. Ah, du bist... Ja, Er will dich Ultrastun. Du gehst lieber mal zurück, du hast ja noch nichts gekommen. Du bist Level 10. Schnell. Du hast ja eben nichts, Ja, gell? ich weiss. Ich tu sonst Zweieinhalb defenden, einfach Tausend. mal zurück. Ah, du hast du wirklich die Fan, okay. Juhu, ein Feed-Team, oh, ich liebe, wenn ich so... Ah, das ist so... Hast du gesehen, wie viel Leben der verliert? Das ist so schlecht. Nein, Flash eingesetzt. Nein, ist mit dem Kuh. Was hat denn das sollen? Er kann sich huren mit seinen... Das ist zur Hölle. Also ich mache schon viel mehr Schaden, wo ich noch kein Angriffsitem habe. Die Macht der Runen. Wenn da noch warte, dann sehe ich, wenn ein Team Was? Wieso geht der Timo auf Angriffstempo und auf Ability Power? Ist Nein, das das irgendwie ist unlogisch? Team. Ah, da ist der Team, oder Team, oder Team. Ah, Kata. Ja, Komm schnell, ja, schnell, ich habe ihn gesehen, ich habe ihn gesehen. Ich bin da, bin so blöd. Ich komme, Kannst von von wo soll ich kommen? Ja, nein, jetzt. Von hinten, ich weiß nicht, ob sie geworden. Ja, da sehen wir, hat sie auch seine Pilze. Sonst, Aber es hat mich Nein. kein Bild getroffen. Ja, jetzt schon. warte, vielleicht wissen sie nicht, dass ich da bin. Ich warte mal da. Gang aber nicht, Ja, ich komm glaub- nicht zu mir. Ja. Schön. Grugu-Style. Opa, Grugu-Style. Also, da mal der Veigar, hä? Oder auf euch Timo, wenn er so blöd ist. Komm, wir gehen auf ihn. Er kommt vor. Ja, Hallo, Timo. ja. Hallo, Timi. Ja, fick dich. Wieso wieder Flash? Komm, Grugu. Was? Oh, ich sehe. Ich hab's nicht gesehen, sorry. Aber der Timo geht in die andere Richtung. Ja. Ja, so ein Hurensohn. Und Hast du das jetzt gesehen? Nein. Nein. Da kommen wir Seht gleich. ihr schon. Das sind zwei. Das sind Dann gehe ich einfach als erstes und dann laufe ich gerade wieder Ah, raus. Dann geht's. Ja. Also, los. Okay. Also, ciao. Ja, jetzt. Für Timo. Ja, ich bin gestunt. Ja, sie laufen rauf, kommt. Timo. Timo ist im Gebüsch. Da. Er ist Wo ist er? unsichtbar. Wo? Hä? Er ist weg. Jetzt, warte, ich mache etwas. Das mache ich jetzt die ganze Ja, mach Zeit. du. Ey, was soll das? Ey, ich hasse das. Er ist da. Wo ist er? Ich mache jetzt immer mein Ground Control. Da. Dass er Leben verliert. Mist. Ich bin Mist. so etwas von Ja, tot. das ist. Wieso sind da plötzlich zwei Gegner? Nee. Katharina. Was? Ah ja, Plötzlich ist Katharina da gewesen, ich habe sie gar nicht gesehen. Ich Tower Dive mich jetzt. Mach noch die Ulti. Wird's langsamer durch. Wo ist sie? Oh, die Nutte, Mann! Ja. Ah, sind wir ein bisschen zu offen. Ich bin besser als sie. Hasse Katharina. Ja, aber ich habe sie nicht Sie haben nur gesehen, ein sie hat AD. nicht mehr geschrieben. Ah, da zwei. Habe ich auch nicht gesehen. Sie ist direkt vor Base hergekommen. Ja. Kann passieren. Nur die Bitch. Ich hasse sie. Also ich gehe ein bisschen Bitch Slap. auf Tank. Da. Also ich muss noch warten, bis ich mein schwarzes Beil habe. Und dann kann ich den auf den Tank. Juhu! Jetzt haben wir den Top Tower Da verloren. kann ich, ja komm, das ist Gank einfach. Kannst du so sagen. Ja. Aber es schießt mir gleich. Boah, Ja, dann schau, ich kann nie gut, oder? ganken, sie sind von uns. Ja, das läuft super. Ding da, die komische Wirbelsturmfrau ist gut und sie haben Miss Fortune. Also, ich finde den Champ Also so hure useless. Och, shit, ist die schlecht. Das Einzige, was gut ist, ist ihre Katharina. Na, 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 na. Nervig ist einfach der Stun vom Veigar. Ja, so gut ist er jetzt nicht. Wenn wir mal mitkommen. Wo ist der Da hat Nocturne? ein Feed-Team, oder? Katharina geht Warte, weg. ich komm- Nein, er ist bitte Nein, vor nein, ich dir. farme lieber noch. Nein, ich bin Vor mir? Also ich bin unterwegs. Ich farme noch, hey, ist gut. Ja, Ich er komme hat jetzt nicht noch. runter. Also soll ich Ulti daher tun, wenn ich es schaffe? Oder? Kannst. Nein, nein. Ja, Spa. Wo ist ihre Veigar? Ach, auf mal. Es könnte sein, dass der Teemo. Ah nein, der ist nicht. Team ist schon mit. Er ist Ja, so in der Mitte. Aber jetzt sehen wir es nicht. Aber der Veigar. Er kommt Wobei, auf der den Timo. Wann, ich komme. Aha, der Veigar ist hochgekommen. Komm, komm. Ah, nein, er ist wieder runter. Bin dran. Achtung, der Teemo kommt unten. Killt beide. Da! Also ich muss flüchten. Come on, baby, let's go, let's go. So nicht. Ich nicht. Killt beide. Nein, Team. Ja, die kommen. Pass Kennt ihr pass das auf. Lied noch? Mit dem Baby, let's go. Uff, das geht Wir nicht. kommen aus Turkmenistan. Ja, Ultrastun. Ich bin sogar noch im Co, obwohl ich gestunt bin. Wieso ist der Timo Das in der geht. Mitte, Mann? Musst du mir einfach sagen, wenn er raufgeht, gell? Das ist ein Troll-Game. Das ist ein Troll-Game. Das merkt man schon jetzt. Ja, scheiß Tower. Okay. Ja, er hat viel mehr Schaden kassiert als ich. Könnte sein, dass sie raufkommen. Ja, einfach schon. Ah, wieso, Mann? Ja, ich habe sie gesehen. Ja. Schnackt. Wow, was ist das? Nein, Nocturne. Nocturne ist Sie jetzt kommen zu auch dritt, sie mal kommen zu dritt. Nein, Mach das ist- cool, hau ab. Krugu, Krugu, komm. Ja, das schafft. Katharina kommt aber. Vielleicht ist sie so blöd und läuft da durch das Gebüsch. Der Teemo Da, ist Lowlife da. und Level 8. Sie läuft tatsächlich durch den Jungle. Hier ist sie. Ja, und Katharina. Auf wen wollen wir? Teemo. Er ist was weg. Haha, schön. Oh, nice. Keine Ja. Chance gehabt. Wir null Leben ab. Bursche. Ja. Ich mache da die Minions frei. Nein. Und sonst kommen die Minions Kann ich von mal uns den nicht Blue durch. rein gehen? Oder will nicht? Nein. Weil die hat gar keinen Mann. Ich will ihn. Ich brauche ihn. Ja, ist ja Witz gewesen. Nein, nein, Was? nein. Wieso haben sie jetzt den Bot Tower verloren, wenn sie so gut Vielleicht waren? haben sie so. Pusht. Verkackt. Ey, wenn wir das verlieren, ich schwöre. Das Gegner ist. Wäre es wieder mal bewiesen, dass man mit einem Troll-Team kann gewinnen kann, locker. Ah. Solange man einfach genug Ich komme sonst- Charakter. Ja, Ich könnte go jetzt ist der Tower Timo schon wieder da. Warte, Ah, ich gehe ins fuck. Gebüsch. Der kommt der Timo ist Kata. schlecht. Kata. Fuck, Wow. Achtung! Hilf Kata, mir. Hm? hilf ihm! Ich will dir an. Und du sie dann festhalten. Teemo kommt da, ich komm an. Ja, ich kill sie. Oh. Veigar ist auch da. Komm her. Wow. Was ist Ich habe mir los? grob Angst gemacht. Komm mal weg. Ja, Teemo. Also, ich bin weg, Jungs. Weg, weg. Scheiße, weg, weg, weg. Was macht Jetzt diese können sie pushen. Botlane? Nichts schreiben, Jetzt können sie nichts. pushen. Sie sind hier einfach zu viert, die rushen jetzt echt, also vorbei, bei Level 12 und Level 14, aber gleich. Oh. Nein, scheiße, scheiße. Ah, ist nicht so schlimm. Ich weiss. Ich dachte, alle kommen so auf mich. Ja. Ja, ich wär ja da gewesen. Ja, aber wenn alle vier auf Glaubst uns du, kommen. sie Sie runtergehen? Ja, glaube ich ja. Komm, wir gehen die Tobi-Frau da unten holen. Ja. Oder der Teemo, grad, der läuft in die Toten. Ein bisschen Magieresistenz. Schön. Ich würde mich so aufregen, Teemo, wenn das 0:5. passieren. Also, schau jetzt. Ja, die hat das gemerkt, weißt du. Ja. Die hat auch Wards oder irgend so einen Scheiß. Komm, bitte. Oh, die Katharina ist Lowlife, yes. Schaff. Soll ich Ja, auch die kommen, müssen oder wir schaff? holen. Ho, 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 ho. Warte, vielleicht kann ich es abfangen. Oh, kein Tower Dive. Der falsch. Nein, der hat sie fast gehabt, schau. Ich mach jetzt Mit aber... dem Tower Dive, mit dem Tower Dive. Ja, ich mach nicht der zweite Tower. Ja, das stimmt auch. Oh, Feed Das da oben. Nein. Nicht auf mich, nicht auf mich. Nein. Yes. Ja, Mann. Sagen nicht SS. Schuh. Also SS heisst Switch-Side. Nicht, Ich glaube, alle, die jetzt Sturmstaffel. noch Let's Play schauen, die wissen das. Ja, eben nicht, weil es nicht alle sagen. Also ich Sag muss kurz SS, die Aufnahme unterbrechen. Warte schnell. Geht an, ja, sag. Ja. Sturmstaffel. Also nein, es heisst nicht Sturmstaffel, es heisst... Ja. Also, sorry wegen dem kurzen Absturz. Ich bin da wieder am Reconnecten, wie man gerade sieht. Und ja, wie ist es gegangen euch kurz? Bei mir ist es gut gegangen. Ja, zwischendurch 6 Kills. Okay. Ja, ich glaube, vielleicht habt ihr gerade noch gesehen, da Triple Kill von Katharina. Gegnerische. Das hat mich natürlich ein bisschen aufgeregt. Ja, aber Verständlich. Aber ich habe es halt nicht gesehen, dass du wir sind immer noch, disconnected. würde ich sagen, klar im Vorteil. Hey, wieso machen wir jetzt nicht einfach den... Schau, die sind alle Lowlife. Komm. Wenn wir Tower diven. Sie hat uns sogar noch geheilt. Ja, in 10 Sekunden Ulti. Ja, wartet doch Mach noch. deine Ulti schon wieder. So eine Tauchsturm oder irgend so etwas. Aber jetzt sind Sie gehen alle weg. Ja, Ulti. Ich gehe einfach gleich auf den Tower. So. Was stiehlt die der Kill? Ah, scheiße, da ist ja noch gerade ein Tower. Katharina ist Lowlife. Ja, ich weiß, aber man kann mir nie zu ihr dran, weil sie so def... Ja, Das hat gebracht. oh, ich habe sofort gemerkt. Wir haben, glaube ich, einen Schuss getroffen von den irgendwie 25 oder so. Tower Dive. Ja, es kommt niemand. Ist alles Ja, klar. das ist sechs Ja, ich doch. komme ja. Jetzt habe ich auch Du laufst mehr einfach, als du hast die gar Hälfte. nicht gesehen. Ja, aber man sieht ja, wenn der Wagen vorangeht. Oh, Jetzt bin ich hat weg. sie Oh ja, jetzt kann man wieder Tower diven. Ja, du hast Huren, wenn ich von dem Leben bekomme. Ja. Echt gar Aber nicht. die ist auch blöd. Ich kann Nein, nicht nie. Pilzli. Und jetzt ist es Pilz. unsichtbar. Pilzli regeneriert. Schau, was er macht, er tut den Ward zerstören. Das ist unmöglich eigentlich. Ja, mal, wenn er es sieht, dann sieht er Wenn er es. schnell sagt, sind wir Ja, aber wenn er so schnell ist. Er ist so schnell. Gehen wir zurück. Wie schnell ist er? 1,8. Ja, ist ein Spinner. Also schneller als AD Carry. Fall back. Hoffentlich ist alle gecheckt. Glaub ich schon. Jetzt einfach den Ich muss beschützen. schnell an dem Zeug auf ihn. Nein, bleib da. Sie gehen alle auf ihre Lanes. Er hat dem... Nein, sie gehen Zeug. Sie gehen auf dich. Pass auf. Ah, sie holen den Dragon. Hä, was machen die? Nein, sie gehen zurück. Ja, sie machen den Dragon. Ja, kommt doch. Ja. Weißt du, jemand ist auch noch zurückgegangen, weil... Da, Katharina ja, ist da. Pilzli, Pilzli. gewinnt. Komm mit ihm. Du überlebst. Ah, nein, Ja, wieso sind die jetzt weggegangen? Es weil es drei sind. Das interessiert Hey. mich. T. Ja, sie hat mich geredet. Aha. Das ist ja ein Supporter. Aber gleich. Andere Supporter werden jetzt drauf klicken. Ein Blitzcrank hat jetzt einfach der Nicht Super, hast du gesehen. Jetzt gehe ich auch, ja. Wieso geht's alle weg? Nein, bleib doch. Wo ich Items muss kaufen. Da müssen ja noch Ah, zu ja, dritt. so Items kaufen. Ich habe 3000 Münzen. Oder Geld, oder wie man das nennt. Ja, eben. Ich kann mir, ja, jetzt kann ich mir endlich das schwarze Beil kaufen. Nein, noch gut, vielleicht, wenn ich fast in Atmas im Power. Ja, es ist ja auch Das ist ja gut. Ich liebe Atmas Impaler. Es gibt sogar noch viel AD-Schaden. Wenn man viel Leben. Aber der bräuchte zuerst Warmorgs Rüstung. Wieso? Ah, ja, Katharina ist Level. Ah nein. Ich habe zuerst 18 gelesen. 15 bin ja ich go. Was machen die? Ja. Wieso geht's? Gehen wir. Auf wen? Und Ja. das ganze Gegnerteam ist auch irgendwo? Okay. So. Hat er die gerade nicht gesehen? Ah. Juhu, killst du. Team hat aber mit etwas. I'm running. Machen wir Dragon, ne? Wollen wir Dragon? Ja, Dragon. Ich tanke ihn. Hast du jetzt gerade die Hey, ja, Flash Flash eingesetzt? So ein Film. Was, ich? Nein. Nein. Aha. Ich habe ihn vorher eingesetzt für den Kill zu haben. Oh, ich, der Tower Destroyer. Ja, ist klar. Ja, schau mal bei mir auch, bei allen vier. Boom. Boom. Schau. Das ist so geil. Veigar hat sich Rüstung gekauft. Mhm. Vielleicht hat es jemand von ihnen gesehen. Das ist sicher ihr Tank. Was? Wieso habe ich jetzt kein Leben verloren? Ja, Ulti. Schon wieder? Ja. Chill. Welche Ulti? Wow, wie Ulti. Festhalten. Warwick Ulti finde ich so genial. Mach's auf, warte. Auf Katharina. weisst du. Dann müssen wir gerade alle drauf gehen, dass sie keine Chance haben. Können wir. Schön. Ah, hü, aber. Ja. Also jetzt, los. Mach's! Aber schon. Schön. Was? Was? Ich habe gerade ein hure Latenzproblem. Ich hab auch gerade Zeug gehabt. Bei mir ist es schon hoher da gewesen, Ping. während der mit der Zauber hat gemacht. Ja, jetzt ist es wieder gleich. Der Team. Haha, schau was es. Er macht keinen Schaden, der Team. Keiner von ihnen macht Schaden. Hast du gesehen, wie wenig der Zeug Außer annimmt? Katharina, die wir tötet. Ja, natürlich. Ja, die macht Flash, Schaden. gut eingesetzt. Wer? Ich? Nein. Nein, Der ich Team. hab ja schon. Hat nicht gesehen. Nein, du hast schon. Na, fick mich, scheiß Towers. Mann. Ah, die Katharina killt nicht. Mit ihrem geilen Killstil-Angriff. Schau, jetzt hat er mit drin einen blöden Pilz hergetan. Das Wunder, dass er noch niemand getroffen hat. Ich weiß gar nicht, ob das Schaden macht, der Kreisangriff. Was, wieso greift man jetzt? Wieso, jetzt hätten wir den Tower geschafft, wenn nicht alle wären weggegangen. Aber wir müssen ja alle low life. Stimmt, ja. Und Katharina ist Ja, voll und life. jetzt. Juhu, Support. Ja, Tower? Ja, schau unser Leben. Der Ja, kann die sie gehen vierfach töten. Stimmt, sie muss ja noch die Minions killen. Die kann man Atmas im Power kaufen. So. Das ist hure OP. Und als Nächstes Warmorgs Rüstung. Und dann wird's noch OP-iger. Okay, sind so gut. Also so farmen. 40 Attack Damage bekomme ich noch. Dank Matmos im Pal und noch 40, 45 Rüstung und noch 15 Kill Critical. Mal da warten. Kann man drauf. Ja, zum Hinterhalt, komm. Ah, Ja, er hat meine muss Ulti man können einsetzen, aber da wäre ich auch gerade verreckt. Ich wär da gewesen. Scheiß Katharina, wie sie sich immer portet. Nein. Jetzt! Jetzt hat's gelegt, oder? Ey, das ist so useless, das macht mir weniger Schaden als Das ein ist echt ulti, gell? Katharina-Zauber. Ja, ich weiss. Darum hab ich Komm. gesagt, es ist useless. Oh. Ah. Sag's doch oben. Ja, ich kann doch nicht sagen, wenn ich sie einsetze. Es geht ja nicht lange Zeit. Ja, aber sag, ich mach's jetzt. Und dann Ja, wären wir was haben wir ja schon vorgegangen. Ja. Aber der hat rein können. Schau, was ich kann machen. Etwas soll dort. Oh. Ich gehe schon her. Nein! Ah, Nein. yes. Ich geh auf Top, gell. Ist ja nicht mehr. Ja. Ups. Hoffentlich schaffe ich's noch. Okay, sie sind alle. Oh, Garen, lauf doch! Schön. Schön. Ohne mich seid ihr ja besser. Ja, vielleicht haben sie Also, nicht sie das Gefühl, weil sind ich kein Tank bin. Ja, eben, das habe ich schon gedacht, weil ich eben nicht wirklich kein Tank dabei war. Ich dachte, so, jetzt können wir ja voll reinfashen. Nein, jetzt hätte ich noch Ja. ja. Stil. Nix. Ego. Wenn ich schnell hätte. Ja, du hast ihn ja auch Aber ich bin gekillt. jetzt schon. Nein. Nein, ich meine den anderen. Der Ja. Grigu. Ja, eben, Ego. Ich kann nicht. Nein, ja nicht. Geh mal top pushen. OP gegangen. Yes! OP-Ulti. Was pushen wir? Natürlich. Nein, es eins. Ist ja alle tot. Jetzt schnell am Angriffstank und auf dem Warwick. Hallo Team. Ah, fuck. Back, back, back. Hallo OP. Gell, meine Ulti ist legendär geil. Ich Was ist liebe deine Ult? Ah ja, ich weiss welche. die mit dem Ja. Boom! Da drinnen 300'000 Leben weniger. Und mit der Cooldown Reduction vom schwarzen Beil ist es nur noch bei 70, 72 Sekunden. Und sonst um den Anfang Warte, auf mach als Level 6 ist sie noch bei 100 Millionen irgendetwas. Ah, Botlane! 7 und 12. Komm, Dragon schnell. Was? Ja. Dragon? Ah, easy. Ich hätte noch können tanken sonst. Ja, Look, dann macht er immer keinen Destroyed Du- the Tower. Ah ja. Der Bastian. Boom. Ah nein, doch nicht. Ja, genau, ich hab's gewusst, dass innen ein Pilzli kommt. Das muss ja. Also ja, also, Aber ich hab nicht gewusst, dass dann ein Pilzli kommt. Komm, wir holen den ja, Nocturne. 2200 gell. Komm, Grugu, wir holen den Schon Nocturne. wieder ein Pilzli. Mann. Und den holen wir jetzt. Okay. Holen wir halt alle drei. Warte, Nein, Nocturne wieder zu mir. Schau, sie hat mich nicht gesehen, sie ist so Ja, ich behindert. weiss. Sie verfolgen mich mehr. Sie Nein, komm, wir greift mich gehen gar nicht an, sind die blöd? Vielleicht Ah, sie haben auch das nein. Gefühl, unser Team ist. Schon wieder ein Pilzli. Mann. Ich kann mir im Fall Hextech kann ich mir kaufen jetzt. Das Was ist brauche ich. Das ist verdammt Ah, gut, sagt ja. man. Was, aber gehst du nicht voll auf AP? Doch. Ja, das gibt aber auch noch Damage. Ja, aber es gibt mir, ich kann so wie Lifestyle einfach mit Ability Power, Kauf ich glaube ich. Vampir? Spellvamp. Vampir irgendetwas. Etwas mit Vampir. Vampir Das ist nicht Zepter, gelernt. Mensch. Nein. Ich meine die Fähigkeit. Also das nennt man irgendwie Vampir. Spellvamp. Auf Deutsch. Ah. Deutsch. Deutsch. Das deutsche Volk. Das deutsche Vaterland. Das hätte ich doch Eigentlich gewusst, könnte es mir am noch Anfang. tun. Eigentlich könnte man Frage holen. Warte, ich kann ihn schnell holen. Ist der blöd? Der ist doch wirklich völlig dumm. Oh, schön. Dumm von den Teammates, muss ich wegstehen. Hey, schau mal, wie blöd der Nocturne ist. Oh, sorry. Der ist Hab's nicht komplett gemerkt. blöd. Gehen wir rein. Hey, schau mal, wo der Nocturne ist. Team kommt. Wenn er jetzt den Tower macht, dann dreht er durch. Ja, nein, ich muss zurückgehen, gell. Der ist so blöd. Ist der Fieder. Habt ihr jetzt gerade gesehen, was der Nocturne gemacht hat? Mhm. Er ist der Tower hier im Push gewesen. Ganz allein. Wobei, er hat es fast geschafft, Oh, das aber ist gleich. Achtung! Bestseller! Ja, es ist wieder, ich habe wieder 800 Warte, Spin gehabt. Es ist unglaublich, dass ich es über... Ja, Pro. Miss Ja, Fortune ist so kannst du nicht schnell. killen. Danke, Pro. Aber Nein, gar jetzt will ich leben. Gar Schau mein nicht. Leben. Ja. Ich kann so. Sie wird jetzt da drin sein. Vielleicht auch Wieso wird sie nicht da drin? Wo ist sie? Jetzt kommt es Jetzt plötzlich zu meinem flüchtet Punkt. sie. Ja, sie flüchtet. Oh, sehr schlau. Hast du das Gefühl, laufen da drin? Soll ich nur warten? Ah nein, schwarzes Bein kaufen. Das ist genial. Oder ich könnte mir auch Ich liebe das Atmosphäre kaufen. Das würde so noch bleiben. Jemand soll da drin wohnen. Okay, der Nocturne ist der Fieder, ich sag dir. Du bist der. Hallo Nocturne. Hey, Veigar Achtung, ist sie der kommen. Fieder. Nein, Timo ist der Fieder, schauen Sie seine Ja, Stats. sie alle 07. Kommt. Und ich bin der Ich bring sie hierher, ich lock sie hierher. Hallo, ich bin der Tom. Gefieder. Ja, ab unserer Sprache müssen wir noch ein Ich bin bisschen dumm. Ja, die ist Nein. halt so. Weißt du was, ich komme jetzt echt von der anderen Seite. Mega. No! Hey, das ist... Ja, die, aha, Das ist das hätte man schnell machen. Das ist ganz easy. Ah, Ey, sehr was cool. will die? Ich What bin is nicht. so? Ja, lag for the win. Hey, komm ab. Ja. Flash verbrauchen for the win. Es hat nicht gelangt. Wieso hast du... Ja. Komm. Ja genau, Demacia. Wir könnten eigentlich den Bären Der machen. Gehen wir rauf. Sorry. Ja, nein, ich will zuerst noch den. Schau, der Fieder kommt wieder. Ah Mann. Aber jetzt ist es viel weiter. Ah, Ja, jetzt jetzt kommt der Tank. Zwar alle Lowlife und ich full, aber sie können uns tun. Ja, ich könnte Ulti über den Correct. Zaun drüber machen. Ja, jemand soll da drin warten, Ja, ich. Mann. Jetzt habe ich gerade. Ja, geht richtig. Schau, der Fieder, auf wen geht er? Weiss nicht. Ah, da oben. Er hat nicht. Hat es nicht geschafft. Machen wir nicht. Gehen wir sie gerade töten? Natürlich, wieso gehen sie jetzt da rauf? Sie sind blöd. Okay. Sie haben Jetzt aufgemacht. voll gegangen. Sie sind blöd. Ey, wieso sind sie jetzt da raufgegangen? Sie haben. Das gibt doch überhaupt gar keinen Sinn. Ich komme mal da rauf, dann können wir unseren Inhibitor nicht defenden. Das wäre doch echt die beste Idee. Etwa das haben sie sich überlegt. Und du hast nicht tanken müssen, oder? Nein! Triple. Ich bin der Das Eis. Godlike. Wo ist der Eis? Es muss doch ein Eis gewesen sein. Heal mich! Heal mich doch! Nein, der Team ist noch da. Yes. Wo ist der Timo? Der Timo geht sicher in unsere Base. Wobei wir haben gewonnen. Also nein, wir machen Baron. Weg. Ja, Baron. Baron for los. Der Timo macht das gar nicht. Hey, ich schwöre, die Minions machen. Schau, das ist so eine Erniedrigung. Ich weiß. Du musst dauernd draufbleiben. Was hast du jetzt gemacht? So zur Provokation. Ich geh easy. Schau. Ah, Okay. Ah fuck, ich hab vergessen, den Barons Tank. Ja, so nein. anzugreifen überhaupt. Ein bisschen Ultis verschwenden. Nein! Ja, nein. Minions. 4 versus 5. Also, das wär's gewesen mit der Aufnahme Bin ich jetzt vom